Ciao Leute, und da sind wir wieder zurück bei Tomb Raider Part 2. Das letzte Mal haben wir hier das Lager gefunden. Und ja, ich gebe es zu, der Sound ist wesentlich laut gewesen das letzte Mal, man hat mich fast nicht gehört. Ich habe ein bisschen Stufen runtergesetzt, aber ich kann Sie versichern, dass es besser ist. Weil das ist echt ein bisschen ein Glücksspiel, also eine Glückssache mit dem Sound. Und ich hoffe, es ist auch nicht allzu schlimm. Oh Gott, Ja, wir sind jetzt da. Armer Kerl. Oh shit, man. Ja, der ist, glaube, schon länger Den dort. Bogen kann ich brauchen. Ja, jetzt sollen wir dort raufkommen, sehr wahrscheinlich. Oh, da jetzt haben wir unsere erste Munition, also Pfeile. Nice, man. Die erste Munition, Pfeile. Aha, da können wir vielleicht her. Können wir mal da mal. Ja, okay, der Typ ist genau angezeigt. Perfekt. Ich schaff das. Alter, Mann. Ja, der sieht echt nicht mehr so schön aus, man. Hoppala. Bis er wieder kommt. Da muss ich etwas machen, glaub ich. Oh shit. Alter. Scheiße, Mann. Der rechnet sogar raus. Oh, jetzt haben wir unsere erste Ich weiß Waffe. nicht, ob das Ding noch funktioniert. Egal, Mann. Viele haben wir auch schon ein paar. Eben, und das Geile ist eben an dem Game, man kann immer wieder, Du kannst die beste Form und Kann Technik der Welt haben, aber ohne Konzentration. kann man sich immer wieder weiterentwickeln mit einer Waffe und so. Konzentration. Das ist zu geil. Und das machen wir auch richtig fun Dieser immer. Hunger. Ja, muss jetzt muss ich etwas etwas essen. suchen. Finde ich da jemand? Boah, jetzt sind wir gerade da, ich weiß jetzt nicht, wo ich. Irgendein Hirschli oder so. Das Hirschli. Ne. Da nicht. Und da müssen wir dann wahrscheinlich wieder zurückgehen. Am Schluss. Zum eben auch. Das ist zu weit weg. Zum auch eben die Sachen können. Ein paar Sachen kann man eben am Anfang noch nicht. Und das kann man dann erst am Schluss wieder. Oh shit. Oh shit, man. Oh, den habe ich umgelegt. Ja, ich habe ein paar Schüsse gebraucht, das gebe ich zu. Und unser erster tötete. Oh. Entschuldige. Was man nicht alles macht, wenn man einfach etwas macht. Wir sind ja nicht so. Die Menschen sind natürlich schon immer hart gewesen. Und bei uns killen alle mehr Tiere. Aber eben, wir müssen ja, dass den anderen, dass es uns gut geht, müssen wir einfach die Tiere töten. Das ist so. Leider. Und da macht sie schön um, Alter, Mann. Zum Glück spürt er nicht mehr. So. Haben wir's ausgebürdet. Okay. Jetzt haben wir ein bisschen. Okay, zurück zum Lager, aber irgendwie. Ah, was ist das für ein Teil? Toten zerstört. Du wirst nicht immer moderne Geräte haben, die dir sagen, wo du bist. Wenn du lernst, Landschaft und Sterne zu lesen, findest du immer nach Hause zurück. Okay. Gute Tipps, die wir hier kriegen, auch. Jetzt müssen wir zurückgehen. Nein, jetzt haben wir auch gesehen, so eine Mini-Mission. Das mit den komischen Totems. Und noch das auch da einfach, eine Art Behälter. Das so Wer Sachen hat finden das wir auch immer. zurückgelassen? So Kioches, oder wie das ist, oder was es ist. Hoppala. Oh shit. Komm bitte. Das können doch nicht so leiden da. Ja, Entschuldigung, wenn es jetzt abhaut. Ah nein. Ey, ist nicht einfach, Mann. Nicht einfach. Ey. Zum Tiere da töten. Ich treffe auch nicht. Oh. Jetzt habe ich es gelitzt. Sorry, my friends. Dort sind noch ein paar Pfeile. Dann gehen wir noch da. Oh, da hat's Hase. Es kommt. Oh mein Gott. Oh, ein Vogel, Alter, kann man auch abschiessen. Ah! Ja, ein Vogel hat viel dran, gebe ich zu. Und wenn wir zurück, oder rauf? Nein, wo wollen wir zurück? Wo wir gewesen sind, glaube ich, aber können wir echt von oben? Ja, voll, muss fast sein. Was ist denn da oben? Nichts. Überlebensinstinkte. Ah, jetzt müssen wir. Ah, das ist angezeigt. Woher? Geil, geil. Nein, die Vögel und so, ist, Atmosphäre ist echt der Hit. Ist geil gemacht, wirklich. Und jetzt können wir auch mal das erste Mal an einem Lagerfeuer sitzen. Das werden wir nachher. Hm? Fähigkeitspunkt, mit dem kann man da Sachen spezialisieren. Was würde ich jetzt da nehmen? Augen offen. Aufzuspüren. Nein, ich finde ich auch nicht gut. Das ist sehr nicht blöd da. Kisten werden wir knapp finden, also würde ich glaube zuerst mal das, genau. Gut, dann hätten wir auch schon das nicht mehr. Und eben da gibt's genau noch. Ah, das können wir gar noch nicht. Easy. Nicht verfügbar, genau. Okay, das kommt noch Hier später. spricht Conrad Roth, Kapitän der Endurance. Wir sind Schiffbrüchige auf einer Insel im Drachendreieck. Roth, Aha. Lara, du lebst! Ganz ruhig. Bist du okay? Was ist passiert? Ich war erst am Strand und dann bin ich in irgendeiner Höhle aufgewacht. Da war ein irrer Mann, Roth, und eine Leiche. Oh Gott. Wo bist du jetzt, Lara? In Sicherheit? Hm, hat schon viel durchgemacht. Das ist das Essen, Es geil. ist meine Schuld, es ist alles meine Schuld. Lara, hör mir zu. Ich habe SOS von der Endurance gefunkt, bevor ich von Bord ging. Hoffentlich hat jemand empfangen. Ich habe mit den anderen gesprochen. Wir sammeln uns auf meiner Position. Bitte komm. Ja, und das finde ich einfach immer wieder gut gemacht. Ja. Ich muss hier bleiben. Du schaffst das, Lara. Erinnerst du Weil das die Lara muss Kletterhaus? immer alles meistern. Du hast gesagt, dass Sie ist der ja Trick nicht der darin Einzige, der besteht, viel immer machen in muss, Bewegung aber zu gleich. bleiben. Bewegung zu bleiben. Finde einen Weg den Berg rauf. Und ja, Die jetzt kriegen wir immer da wieder. Und lass Also das können wir jetzt Funkgerät an. ein Ding Okay. und lass das Funkgerät an. Ja, jetzt machen wir. Ja, und das finde ich jetzt eben das Geile dran, dass eine Frau mal Hauptperson ist. Es gibt nicht viel. Wirklich auch Emotionen. Der Mann würde nie, es würde nicht so emotionhaft sein wie jetzt zum Beispiel eben die Lara, auch, Sie. wie sie da so traurig ist halt und so. Und das ist auch sehr Hallo? gut gemacht. Ist jemand hier? Der ist, glaube der Alte gewesen da. Ist jemand hier? Ich höre sowieso nicht. Geh mal rein, würde ich sagen. Oh. Da ist hier noch etwas zum Finden. Genau, geht automatisch rein. Eine Fackel! Gut, gut. Hätten wir wieder und ab in die Hölle. Verdammt. Verdammt. Ja, jetzt müssen wir, glaube ich, wahrscheinlich da runter. Dass es sich nicht verbrennt, so, meine Güte. Wo kommen wir denn da her? Was sind das für Zeichen? Ah, die Zeichen da. Das sind so typisch so von alten Zeiten. Ja, ist schön, wirklich unheimlich auch gemacht vor allem. Unheimlich gemacht. Was mache ich bloß? Und da gekritzelt wie im Gefängnis so. Wie viele Tage wenn man noch schon drinnen ist. Da, genau, das meine ich. Oh Gott. Das ist verrückt. Da eben, das sind die speziellen Dinger da. Finde ich jetzt gerade ein bisschen unnötig. Aber ich werde sie für euch, glaub ich, lassen. Diese traditionelle No-Maske stellt Sie eine redet hasserfüllte selber. Frau in der Gestalt eines Dämons dar. Ja, die kann man noch, und so, da kann man auch noch zoomen. Aber das interessiert jetzt uns nicht gerade so gewaltig, aber werde ich gleich, glaub, einfügen. Das haben wir noch nicht. Und jetzt eben, das war so eine Kiste gewesen, so Bergungsgut, das ist das Wichtigste fast in dem Game. In dem Game. Und das ist ja einfach das Geile, man kann fast alles anfackeln. Und Ah, da ist so Essen. Oh nein. Das ist nicht gescheit gewesen von mir. Ah, okay, jetzt hat sie sie wieder. Gut, perfekt. Ich hoffe aber nicht, dass es Menschen sind, Alter. Weil, das wäre ein bisschen ungemütlich. Ja, jetzt haben wir einen Axgal. Ah, da, das ist Musik da, die spielt. Jetzt können wir da durch. Genau, geil, geil. Hätten wir das auch schon mal? Oder hätten wir auch etwas? So geile Stemmax, Mann. Boah, nice. Und ich glaube jetzt mal, das ist auch so eine Waffe in einer Art. Wäre nicht schlecht, ah, okay. Hat jetzt automatisch und... Ah, na, wieder so dunkel, ey. Nicht zum Glauben. Druckt rein, druckt rein. Boah, Alter, Mann. Nicht schön, nicht schön. Okay. Und da wieder sogar gekritzelt, Mann. Ein Dog oder Wölf, okay. Wo können wir jetzt da weiter? Fail. Okay. Ah, wird zurück sehr wahrscheinlich. Ja, ich glaube es mal. Dann ist er noch. Oder nein? Dann ist es für nichts, oder meine ich es noch? Oh nein, es steht schon daher. Aber für was denn? Ich komme mal gleich wieder. Da bin ich wieder sorry, ich habe eine kurze Meldung gekriegt. Wir müssen doch gleich daher, okay. Ah, easy. Was bringt das jetzt da? Ich bin doch so blöd, oder? Scheiße, niemand hat gesehen. Ja. Und sich kann man auch schön wieder ändern. Von oben und von überall. Sind wir jetzt im gleichen? Nein, ist ein anderer Ort. Okay. Auszumachen. Sam? So. Ja. Wir haben ein Feuer. Such den Raum. Ein Feuer. 9 Schüsse haben wir noch. Gar jetzt noch für den Anfang. Was ist jetzt da hinten dran? Lara, da bist du Ah, ja. okay, das ist Sam. Gott sei Dank. Überraschung. Schon okay. Er ist in Ordnung. Oh, ich wollte Sie nicht erschrecken. Irgendwann wird hier wohl jeder etwas nervös. Der kennt ich Wir so nicht, haben ja. mit Ihrer Crew gesprochen. Sie sind unterwegs. Er hat meinen Fuß verbunden. Ach, das war doch das Mindeste. Meine Manieren, entschuldigen Sie. Ich bin Matthias. Ich bin übrigens Lehrer. Ein Lehrer, ha? Das alles hier ist nichts für mich. Ich bin viel zu ängstlich. Süße, du siehst erledigt aus. Setz dich. Ja. Sam hat mir gerade von der Sonnenkönigin erzählt. Genau, Himiko. Können Sie mehr erzählen? Ich bin fasziniert. Naja, ob Sie es glauben oder nicht, einige tausend Jahre zurück war Königin Das Himiko erzählt da wieder schöne sowas wie die Geschichte. Chefin von Japan. Sie liebt diese Geschichte. Himiko war bewundernswert, geheimnisvoll, aber auch rücksichtslos und wirklich mächtig. Die Legende sagt, sie hatte schamanische Kräfte. Und an dieser Stelle steig ich immer aus. Aber in jedem Mythos steckt etwas Wahrheit. Sie kommandierte eine Armee von Samurai-Kriegern. Ihre prachtvolle Sturmwache. Prachtvolle Sturmwache. Sie ritten im Wind in das Schlachtfeld und vernichteten all ihre Feinde. Es heißt, die Sonne gehorchte Himikos Kommando und sie regierte alles, wohin ihre Strahlen gelangten. Von den Bergen bis zum Meer und darüber hinaus. Was ist aus ihr geworden? Ja, ich sehe bei online gucken auch nicht dafür. Sorry. Was ist jetzt? Ja, jetzt ist sie wahrscheinlich eingenickt und alles im Weg. Sam! Sam! Sam und der Matthias sind Scheiße. beide weg. Jetzt sind wir wieder allein. Ist typisch, Mann. Typisch allein. Aber Alter! Oh du heilige Scheiße. Mann. In eine Falle hinein. Wow, Mann. Oh, das so nicht gut, Mann. Oh. Höre ich da Wölfe, oder was? Was hört? Oh shit. Oh nein. Alter. Oh, da shit, Mann. Scheiße. Das ist asozial. Wir da noch, ja. Noch verletzt, oder? Nicht raus können. Und dann können wir da so scheiß grusige Wölfe angerannt. Und ich weiß aber nicht, von was kommen immer. Weil alles bewegt sich. Oh, die haben auch Zähne drauf, Mann. Zum Glück stoppt es immer ein bisschen, das wäre schön. Ah, jetzt löst die mal. Ah, das stimmt. Ray, so wie sie heißt. Lass los! Ein Schuss drauf und alles gut, perfekt. Alles gut, mein kleiner Vogel? Bin ich froh, euch zu sehen. Ist Sam bei euch? Sie war bei dir? Sie war hier. Sie war bei dir, Mit jetzt diesem Mann ist. mit Grace. Dann bin ich eingeschlafen. Und als ich wach wurde, waren sie weg. Ihr Ladies solltet euch nicht absetzen. Wir müssen sie finden. Warte, warte, was ist mit Roth? Ja, sorry, das tut mir jetzt gerade leid. Ja. Ich musste kurz stoppen, weil meine Mutter reingekommen ist. Ich sehe mich mal um. Okay. Und ja, dann ein bisschen verpasst, tut mir leid. Es ist noch gut, sie haben sie hierher getan. Und jetzt sind wir wieder allein. Nicht so schlimm. Und dann würde ich dir sagen, ist ja gut, dass gut nennt, um da kurz Feuer holen. Kann man da Feuer holen? Nein, da kann man nicht kein Feuer holen. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Oh nein. Ich kann kaum glauben, dass wir tatsächlich auf Okay, einer na, das da Expedition kurz. sind, um die Heimat meiner Vorfahren zu finden. Seit ich Lara die Geschichte von Himiko erzählt habe, war sie auf der Suche nach diesem Ort. Ich habe nie viel darüber nachgedacht, dass das alles tatsächlich historisch sein könnte. Meine Großmutter erzählte mir die Geschichte, als wäre sie eine Das ist so Erinnerung. Geschichte. Vor vielen Jahrtausenden herrschte die Sonnenkönigin Himiko über das Land Yamatai. Das war Geschichte, ich hoffe, ihr könnt es lesen. Ich konnte es kurz lesen, weil ich höre eben den Ton nicht und wenn es fertig ist, tut mir leid. Eben, ja, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, es hat euch wieder gefallen. Der Sound sollte ein bisschen besser gewesen sein. Ich hoffe es noch. Dann, ja, bewerten natürlich nicht vergessen. Bis zum nächsten Mal. Schöne Leute.